Das breite Ende ist länger als das schmale. Das breite Ende über das schmale kreuzen. Von unten auf der rechten Seite durch die Schlinge führen. Unter dem Kreuz durchführen. Dann von oben auf der linken Seite durch die Schlinge. Über das Kreuz legen und von unten erst durch die Schlinge, dann durch die entstandene Schlaufe ziehen. Fertig ist der doppelte Windsurf.